So, jetzt aber mal was ganz anderes. Wart ihr schon mal in Schottland? Ja, da gibt's ja was ganz Verrücktes. Ich sag nur Highland Games. Hat jetzt aber nix mit Cannabis zu tun und der Schirmherr ist auch nicht Karl Lauterbach. Nein, den ganzen Sommer über, immer am Wochenend, messen sich sämtliche Schotten in so Disziplinen wie Tauziehen, Steinstoßen, Fassrollen oder Baumstämme werfen. Natürlich traditionell gekleidet mit Schottenrock. Sämtliche schottische Frauen und Mädels stehen am Rand und rufen: „Hei, ei, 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 da schaut ja der Dudelsack unten raus.“ Nee, Schmarrn. Oder in Amerika, da gibt's ja dieses Wrestling, wo ich mich ja auch schon seit Jahren frag, was soll denn das eigentlich sei? Man boxt net, man ringt net, man schreit sich eigentlich nur an. Das haben viele Ehepaare jeden Abend daheim im Wohnzimmer. Aber wahrscheinlich ist es grad deswegen so erfolgreich. Was ich ja auch noch nie kapiert hab, Marathon. Also tut mir leid, aber ich sag immer Marathon. Das ist was für Leut, die net wissen, dass auch ein Bus fährt. Kommen wir aber jetzt zum anstrengendsten Wettkampfsport überhaupt. Das Nonplusultra, was ein Körper überhaupt in der Lage ist zu leisten. Nee, ich red nicht vom Triathlon, ich red von Schach. Ja, ihr habt richtig gehört, Schach. Das spielen Leut, die sehr gern sehr lang dunkle und helle Quadrate anstarren. Mit Bauern, mit Türmen, mit Damen, mit Königen und mit Söder und Hupsi. Markus, warum müssen wir denn jetzt Schach spielen? Schach heißt es, Hupsi. Schach ist ein königliches Spiel und schließlich bin ich ja der König von Bayern. Was bist du? Der König? Dass ich nicht lache. Was bin dann ich? Der Turm. Warum bin ich der Turm? Weil du stehst auch einfach immer nur in der Gegend rum. Aber ich bin ein freier Turm. Ich bin der Chef der Freien Wähler. Ja, schon in Ordnung. Ich fang jetzt an. Ja, und warum hast du jetzt den ersten Zug? Weil Schwarz immer anfängt. Und warum hast du die schwarzen Figuren? Weil ich in der CSU bin. Ha, lass mir meine Bauern in Ruhe. Meine Bauern sind immer noch meine Angelegenheit. Ja, eher net. Wie oft soll ich dir noch sagen, du bist nur Wirtschaftsminister und kein Landwirtschaftsminister. Die Bauern, die Bauern gehen dir gar nichts an. Gut, dann nehme ich jetzt die Königin. Hey, was machst denn du mit der Königin? Stell die Königin sofort wieder hin. Mach ich. Schachmatt. Schachmatt. Von wegen Schachmatt. Das seh ich ja komplett anders. Warum siehst du das anders? Weil ich das grundsätzlich anders sehe. Schachmatt ist Schachmatt. Na ja, wenn du meinst. Oh, hoppla, jetzt sind ja alle Figuren umgefallen. Von wegen Schachmatt. Das ist wieder typisch für dich. Alles kaputt machen und dann sagen, die anderen sind einfach umgefallen. Übrigens, nächste Woche spielen wir Schafkopf. Schafkopf, Momo. Das heißt übrigens Mäh. Von wegen König von Bayern.